Musik Warte, ich hol schnell den Ball Hehehe Hey, bleib da Was ist denn los? Crusher hat den Ball geklaut Keine Sorge, den schnappen wir uns Aber wie? Du fährst ihm auf der Straße hinterher Und ich nehme die Abkürzung über den Fluss Dann können wir ihn einkreisen und unseren Ball zurückholen Gute Idee Na dann los Oh, die Brücke ist kaputt Ich kann aber auf die Blöcke springen Hab dich Hab dich Hab dich Warum hast du denn unseren Ball geklaut? Ich wollte auch Fußball spielen Hab aber keinen Ball Crusher, wenn du gefragt hättest Hätten wir dich doch mitspielen lassen Tut mir leid Das war dumm von mir Schon okay Los komm mit Dann spielen wir gemeinsam Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal.